was geht ja schon los wieso sagt keiner bescheid geht los ich bin so dermaßen auf dem gegner drauf ich bin wieder weg Nein, ich bin wieder da, ich bin wieder da, ich bin wieder da, ich bin wieder da. Kannst du die Hieroglyphen hier lesen? Oh blöd. Alter, natürlich sind die zu zweit dort. Digga, mach doch nah, Kampfhacki. Alter, warum machst du es dir so schwer? Thomas hat dich gerettet. Danke. Nein. Feindliches Spionageabwehrflugzeug ist in der Luft. Ha! Ha! Gar nicht! Ha! Warum weißt du denn im... Hallo da! ...mal wo ich bin. Ich glaub das ist auch meine... Komm zu zweit auf mich los. Zu zweit, ich bin schon wieder. Spionageabwehrflugzeug in Bereitschaft. Hm. Warum ich nicht schweiß jetzt. Feindliche Spionageabwehrflug. Und wieder, Alter. Wo sind denn? Da. So, Thomas, was heißen die Pyroklüten hier? Wasch? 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 Die letzten zwei Buescha mal wieder. Wasch? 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 Wasch hier? Das macht keinen Sinn. Keine Ahnung. Ey, ich stehe 05. Ja, geht so ein bisschen. Der Feind hat unser Sturmpaket zerstört. Hallo, Krieg. Wo? Die Spionageabwehrflug verlässt das Einsatzgebiet. Das war knapp. Da ist noch einer drin. Ah ja. Sie kamen. Hinter uns. Hehehe, boah. Die ist so ein Tricks. Thomas, ist ein Misslebenkrieg. Danke. Hallo. Mannenflug, hörb bei Mannenflug. Nein. Wieso geht das denn nach da drinnen? Ach, da ist ein Loch im Dach. Ja, okay. Ja, jetzt ist ein Loch im Dach. So will klar deinen sich. Feindliche Artillerie peinlich sind an alle Artillerie beschoss. Leeg mich am Arsch man, dreckiger D**ch. Ich hab nen Hater für uns. Danke. Was? Jetzt haut die Grunderzone raus. Oh scheiße ich hab gerade Ferrari gestartet. Wann holst du die? Ja schon. Achso ok. Zu schlecht diese Runde. Neuer Prioritätsauftrag. Feindliche Spionage Flugzeug im Anflug. Alter ich seh ihn einfach nicht weil ich mich auf diesen scheiß Mino konzentriert hab. Das ist die beste Part. Ich hab den. Ich hab den. Ich hab ihn. Ich hab ihn. auf den nächsten Läven. Oh. Oh schakalakalaka. Oh. Oh. Bröntchen. Falt mich herrach. Oh. Ach zu mir. Ich hab ihn. Ja, wahrscheinlich. Oh mein Gott, Junge. Oh no.